Es heißt, meine Mutter sei eine der weltbesten Reiterinnen gewesen. Bleib wild, mi querida Fortuna. Und obwohl sie gestorben ist, als ich noch ein Baby war. Oh nein! Gibt es immer wieder Momente, da spüre ich ihren Mut in mir. Willkommen in Miradero. Tante Cora, hast du mal einen Auftritt meiner Mom gesehen? Oh ja, sie war legendär. Fortuna? Hola. Du siehst ja aus wie deine Mutter. Du bist sicher Lucky Prescott. Ich liebe dein Kleid und deine Schuhe. Hilfe, sind die hübsch. Pferde können sowas? Stimmt mit dieser Scheune was nicht? Das ist ein ganz wilder. Du hast wirklich Temperament. Ruhig, mein Großer. Schneller, Süße. Zum Glück heißt sie Lucky. Ja, Lucky lebensmüde. Spring! Ich bin gerade geritten. Bei uns nennt man das sich verzweifelt festklammern. Du hättest dir dabei den Hals brechen können. Halt dich von diesem Pferd fern. Das war doch nicht seine Schuld. Ich will nur, dass dir nichts passiert. Geh die Sache ruhiger an. Pferde spüren, was du fühlst. Du bist wild und liebst deine Freiheit. So wie ich. Ich werde dich Spirit nennen. Jungs, treiben wir sie zusammen. Spirit muss zurück zu seiner Familie. Ganz schlechte Idee. Ich bin dabei. Du schaffst das, denn du bist so mutig wie deine Mutter. Bleib wild, mi querida Fortuna. Vertrau mir. Lucky! Ich kann dich hinsehen. Wir befreien deine Familie, Spirit. Wir brauchen die Kraft von tauchenden Arschbellos. Eins, zwei, drei!